Wir haben es geschafft? Dank euch! Ihr fragt euch sicher, warum wir da trinken. Wir trinken zwar immer oder oft, aber heute trinken wir aus einem ganz besonderen Grund. Bei unserer Crowdfunding-Garpanie Bring Us On Tour haben wir innerhalb von nicht mal zwei Wochen, dank euch, die 4000 Euro geschafft. Allein das ist nochmal ein Stößchen wert, oder? Ein Stößchen auf euch. Vielen, vielen, vielen Dank. Gerade in den letzten Tagen und heute haben noch einige Wohnzimmerkonzerte gekauft und Packages mit CDs und fünf Personen haben bereits gekauft. Ein Vienna Sightseeing mit uns, das wird sehr, sehr grandios werden, weil wir keine altgegenwärtige Touri-Route laufen, sondern unsere nice Hotspots abklappern und dann am Ende wunderschön trinken und essen gehen. Egal, wie auch immer. Vielen Dank für alles, das ist wahnsinnig gut gelaufen. Weil wir jetzt aber jetzt bei der Halbzeit sind, wollen wir auch noch einen Schritt weiter gehen und zwar wollen wir eine neue Summe festlegen. Und zwar mit großartigen 6000 Euro können wir euch noch viel mehr bieten. Wir haben viel flexiblere Möglichkeiten bei der Buchung, der Tour. Wir können Tour-Merchandels machen. Vielleicht geht es nicht im Musikvideo aus. Vielleicht special Sachen für euch. Es geht aber total viel, oder? Ja, ich erwarte zustimmendes NICHT. Wenn er noch wunderbar läuft, nur geht's. Auf jeden Fall ist 6000 Euro unser neues Ziel und wir wollen es mit euch gemeinsam rüberbiegen und es entstehen dann wirklich geile Sachen. Als kleines Dankeschön haben wir für euch, oder hab ich für euch, oder sagen wir mal wieder zum Wir, spielen wir die Akustik-Version von einem Song von unserem Album, der heißt Ticket to the Stars. Manche kennen ihn schon, für manche sind er neu. Viel Spaß. Ticket to the Stars. Manche sind erne. Ticket zu den Diensten, für die Und all along, I've had it all I shout it out loud, I'm running over I'll find a way back home I'll take you to the stars You don't even need a charm I'll take you to the stars That's where I belong to That's where I belong to That's where I belong to I forgot that I know Right babe, what is wrong? How can we know the mountains behind walls? I got it wrong, I got it wrong I've had it all I shout it out loud, I'm running over We'll find a way back home I'll take you to the stars We don't even need a charm That's where I belong to That's where I belong Vielen Dank! Vielen Dank! Mach's es gut! Wir sagen nochmal Danke zu Simon Und wir bleiben dran Wir lesen und hören und sehen uns auf Facebook Auf Social Media Und persönlich in den nächsten Tagen In den nächsten Wochen 6000 Euro ist unser neues Ziel Wir haben geilen Staff am Start Uns bleibt nichts weiteres zu sagen Als Danke für mittlerweile über 4500 Euro Das ist einfach nur völlig abartig für uns Danke! Dankeschön! Dankeschön! Bis bald!